Eine Liebe wie im Märchen Die Geschichte von Prinz William und seiner Kate beginnt 2001 mit einer Jugendliebe und schreibt sich fort bis heute, zum 10. Hochzeitstag der beiden. Vor 10 Jahren gibt sich das Paar bei der royalen Traumhochzeit das Ja-Wort. Mit den drei gemeinsamen Kindern Prinz George, Prinzessin Charlotte und Prinz Louis könnte das Glück der königlichen Familie nicht größer sein. Zu dem besonderen Jubiläumstag teilt das Herzogspaar zwei bezaubernde Fotos, die beweisen, wie innig die Beziehung der beiden auch nach 10 Jahren Ehe ist. Der Starfotograf Chris Floyd schafft es, die enge Bindung und Vertrautheit des Thronfolgerpaares auf den Bildern zum Ausdruck zu bringen. Auf einem der Fotos schmiegt sich die 39-Jährige liebevoll in die Arme ihres Gatten. In den Gesichtern der dreifachen Eltern spiegelt sich die vollkommene Zufriedenheit wieder. An Kates Finger funkelt ihr Verlobungsring mit dem Saphir, der von 14 einzelnen Diamanten umrahmt wird. Auf einem weiteren Foto sehen wir den Prinzen und seine schöne Frau in der idyllischen Natur. Während William seine Gattin verliebt anschaut, sieht die 39-Jährige verträumt in die Ferne. Farblich hat sich das royale Paar aufeinander abgestimmt. Der 38-Jährige trägt ein legeres blaues Hemd mit einem dunkelblauen Pullover. Kate hingegen verzaubert in einem blauen Wickelkleid mit Blumenprint von Ghost Fashion für umgerechnet 220 Euro. Das Dress ist nach dem Erscheinen der Fotos jedoch überall ausverkauft. Zwischen ihren zartgelockten Haaren funkelt an ihrem Hals der mit Diamanten besteckte Daisy Heritage Anhänger eines Londoner Edeljuweliers hervor. Das Thronfolgerpaar zeigt auf diesen Bildern, Märchen haben kein Ablaufdatum.